Da schau her, frisch aus dem Backofen. Rudis erstes selber gemachte Platzerl. Ui, da freu ich mich aber schon. Darf ich da mal probieren? Ja, freilich, probieren mer's, du weißt schön. Rudi, was hast denn da gemacht? Die waren doch alle nach Rezept. Ja, leck, die schmecken ja fast wie Schnupftabak. Oh, da mein ich, hab ich das Zimtdoserl mit dem Schmei verwechselt. Boah. Ja, was tust denn? Ja, wenn man schon nicht fressen kann, dann schnupf ich's halt. Ah.